allem im Hinblick auf die Programmschriften und politischen Absichten der Verschwörer abgehandelt. Die Untersuchung ergab, dass die meisten Mitglieder des 20. Juli als Teil der sogenannten nationalkonservativen Eliten zunächst und im Prinzip einer ordnungsgemäßen Ausschaltung der Juden aus dem deutschen öffentlichen Leben zustimmen. Nur Ausschreitungen aller Art, wie etwa die sogenannte Kristallnacht, wurden jederzeit scharf kritisiert, bewirkten sie doch einen bedeutenden außenpolitischen Ansehensverlust des Reiches. Die konservative und bürgerliche Opposition, hier die Militärs und Generaloberst Beck und den ehemaligen Leipziger Oberbürgermeister Gördeler, dort der christlich bestimmte Kreisauer Kreis und Helmut James Graf von Moltke, unterschieden sich übrigens, so weiß Dipper zu berichten, genau darin, dass die Kreisauer mit ihnen bald nach 1941 bekannt gewordenen Morde aus rein moralischen Gründen verwarfen, während die Nationalkonservativen bei der Beurteilung dieser Frage auch noch deutsche Selbstbehauptungsinteressen berücksichtigten. Ein Zitat. Über die Ungeheuerlichkeit der planmäßig und bestialisch vollzogenen Ausrottung der Juden ist kein Wort zu verlieren, so Gördeler in seiner letzten Denkschrift. Dass aber, ich zitiere weiter, die moralischen und politischen Wirkungen nicht einmal von der Außenpolitik in Rechnung gestellt wurden, kann man nur als Wahnsinn bezeichnen. Dipper, der sich in seinen Forschungen vor allem mit Karl Gördeler und Johannes Popitz, dem preußischen Finanzminister, sowie mit dem Kreisauer Kreis befasst hatte, kommt zu dem Schluss, dass dieser Teil der nationalkonservativen bürgerlichen Opposition von der realen, wirklichen Existenz eines Judenproblems überzeugt war. Innen im Nationalsozialismus, die sogenannten guten Kräfte des Regimes gegen seine Schlechten sammeln wollte. Radikaler noch als Gördeler gab Johannes Popitz unter der gewiss nicht eine ehrliche Aussage förderlichen Situation eines Gestapo-Verhörs zu Protokoll. Zitat. In der Judenfrage war ich als recht eingehender Kenner der Zustände der Systemzeit durchaus der Auffassung, dass die Juden aus dem Staats- und Wirtschaftsleben verschwinden müssen. In der Methode habe ich mehrfach ein etwas allmählicheres Vorgehen empfohlen, insbesondere aus Rücksichten gegenüber der äußeren Politik. Diesen Haltungen der älteren, noch vom Wilhelminischen Kaiserreich geprägten Generation der Verschwörer stellt Dipper eine Reihe von Handlungsweisen der jüngeren Generation gegenüber. So wollte Helmut Großkurt eine Erschießungsaktion notfalls mit Gewalt verhindern. Moltke rettete dänische und norwegische Juden durch rechtzeitige Warnungen. Canaris und von Donani wollten die Weltöffentlichkeit dadurch, dass sie Juden in die Schweiz entließen, alarmieren. Vor allem aber hebt Dipper eine Äußerung des Grafen Stauffenberg hervor, wonach die Endlösung das stärkste Argument für die Beseitigung Hitlers sei und natürlich die berühmte Äußerung Henning von Tresckows, dass Attentat und Putsch nur noch aus moralischen Gründen zu wagen seien. An eben dieser rein moralischen Haltung eines Teils nun auch der jüngeren Generation der Verschwörer legt neuestens ein Mitarbeiter des Berliner Zentrums für Antisemitismusforschung, Christian Gerlach, dadurch begründete Zweifel, dass er nicht nur Deklarationen untersucht, sondern sich für die wirklichen Tätigkeiten der Verschwörer vor allem an der Ostfront interessiert. Gerlach kann anhand von Heeresdokumenten und von Briefen der Einsatzgruppen an die jeweiligen Heeresleitungen zunächst belegen, dass etwa Gersdorf und Tresckow Rapporte über Judenerschießungen abgezeichnet, also von ihnen gewusst haben. Das ist auch im Fall Stülpnagel wichtig. Diese Heeresgruppen haben mit den Einsatzkommandos aufs engste zusammengearbeitet. Ende 1941, so Gerlach, fand beim Befehlshaber des rückwärtigen Heeresgebietes Mitte in Mogilev einen Lehrgang über Partisanenkämpfen statt, veranstaltet unter anderem von Arthur Nebe und dem Kommandeur der SS-Kavallerie Hermann Fegeler. Als Losung der Tagung galt: Wo der Partisan ist, ist der Jude, und wo der Jude ist, ist der Partisan. Eingeladen waren zu dieser Tagung auch drei Vertreter des Oberkommandos der Heeresgruppe, nämlich Henning von Tresckow,
Günther von Gericke und Karl-Hans Graf von Hardenberg, ein weiterer Verschwörer des 20. Juli. Montesquieu kam nicht zu dieser Tagung, aber Anfang des Jahres 1943 meldete seine Abteilung an den Generalstab, dass im rückwärtigen Gebiet der Heeresgruppe Mitte, Zitat, erstmalig die Zahl von 100.000 erledigten Banditen überschritten, Ende des Zitats worden sei. Und schließlich kann Gerlach zeigen, dass auch seitens Henning von Trescos durchaus positiv beurteilte Konzepte zur sogenannten Partisanenbekämpfung vorliegen. Also Sie sehen, und darüber müssen wir diskutieren, dass dieser sogenannte Partisanenkrieg, der meiner Auffassung nach nichts anderes war, als eine versteckte Form des Massenmordes, in der Bewertung all dieser Fragen eine besondere Rolle spielt. Aber auch der noch bei Christoph Dipper insgesamt über jeden Verdacht erhabene Kreisauer Kreis, genauer gesagt einzelne von dessen Mitgliedern, geraten jetzt ins Zwielicht. Peter Jörg Graf von Wartenburg zum Beispiel, ein frommer Christ, war beim Wirtschaftsstab Ost tätig und dort für Treuhandfragen zuständig. In dieser Funktion war er bei der statistischen Vorbereitung der Bekämpfung von Partisanen im Pripyat-Gebiet beteiligt, bei der mehr als 9.000 Menschen ermordet wurden. Henning von Tresco indessen zeichnet am 28. Juni 1944, 3 Wochen vor dem Attentat, als Chef des Generalstabs der 2. Armee noch einen Befehl des folgenden Wortlauts ab. Jetzt Otto und Tresco. Bei Bandenunternehmungen den Banden abgenommene Jungen und Mädchen im Alter von 10 bis 13 Jahren, die körperlich gesund und deren Eltern nicht auffindbar oder als nicht arbeitsfähige Personen in den für Restfamilien vorgesehenen Räumen zusammenzuziehen sind, sind ins Reich abzuschieben. Der Transport ist von Arbeitsdienststellen über das OT-Lager für Jugendliche in Leszin bei Baranowitsch durchzuführen. An diesem letzten Befehl Henning von Trescos, einem der bisher hellsten Figuren des Widerstands, wird nun das ganze Dilemma einer nachträglichen Beurteilung historischen Tuns oder Unterlassens deutlich. Handelt es sich bei dieser Maßnahme, die wenigstens das Leben dieser Kinder mit einer gewissen Wahrscheinlichkeit retten sollte, um eine humanitäre Absicht? Oder ist dieser Befehl reinster und großer Ausdruck eines rücksichtslosen Verwertungswillens, auch noch Verfolg der Kinder? Das sind Fragen, die von großer historischer, ja unter bestimmten Bedingungen auch von großer moralischer Bedeutung sind, nämlich immer dann, wenn es darum geht, über diese historischen Personen Wert- oder Unwerturteile abzugeben, mehr noch ihnen in unserer moralischen Weltordnung etwa dadurch einen Platz zuzuweisen, dass wir Bilder von ihnen aufhängen. Wenn es uns aber vielleicht nur darum ginge zu verstehen, unter welchen Zwängen Menschen sich verhalten, wozu sie getrieben wurden und werden, unter welchen Umständen sie bisweilen mehr oder minder erfolgreich widerstehen, wenn wir also das Studium der Geschichte kurz gesagt nur deshalb betreiben, um unser Wissen über die menschlichen Möglichkeiten zu erweitern und daran vielleicht etwas zu lernen, dann entsteht das Problem von Wert- oder Unwerturteilen überhaupt nicht. Oder genauer, es entsteht nicht in der gleichen Schärfe, wie dann, wenn es darum geht, historischen Personen einen herausgehobenen Platz in der Öffentlichkeit, also in einem Teil des kollektiven Gedächtnisses zuzuweisen. Und damit bin ich beim Kern der Auseinandersetzung über das ehrenvolle Gedenken an Karl Heinrich von Stülpnagel im Frankfurter Lessing-Gymnasium angelangt. Und anders als Herr Katzen, anders als Lustiger bin ich nach wie vor jemand, der in der Tradition steht, die sagt, ohne Leitbild. Wir brauchen kein Leitbild. Zu stellen und zu beantworten ist aber trotzdem eine Reihe zu Fragen. In welchem Ausmaß braucht eine demokratische Gesellschaft positive Leitbilder und muss sie öffentlich auszeichnen? Und wenn sie das sollte, was sind dann genau die Kriterien, nach denen sie das tun soll? Und wenn es vielleicht für eine Gesellschaft im Ganzen nicht nötig ist,
Leitbilder und Vorbilder auszuzeichnen? Ist es dann so, dass die künftigen Bürgerinnen und Bürger, Jugendliche und Heranwachsende darauf angewiesen sind, Vorbilder vermittelt zu bekommen? Und dann wiederum, welches sind die Kriterien, nach denen wir Vorbilder, Leitbilder auszeichnen? Bei der Forderung, die öffentliche Ehrung einer komplexen, zwiespältigen und widersprüchlichen Persönlichkeit wie Karl Heinrich von Stülpnagel zu beenden, und dafür bin ich, dieses Bild muss abgehängt werden, geht es jedenfalls mir nicht darum, über dieses einzelne, sicher nicht immer leichte und von Leid freie Menschenleben ein abschließendes Urteil zu fällen. Wer könnte das schon? Sondern einzig darum, deutlich zu machen, ob und wer in unserer Gesellschaft überhaupt geehrt werden kann. Und auch hier kann es nicht darum gehen, sich auf Heilige zu beschränken, von denen normale Menschen und insbesondere normale Jugendliche sowieso nichts lernen können. Denn das ist klar, wenn überhaupt geehrt werden soll, dann sollte es sich schon um wirkliche Menschen in ihrem Widerspruch, mit all ihren Schwierigkeiten und Unzulänglichkeiten handeln. Und darüber besteht auch mit niemandem eine Meinungsverschiedenheit. Es geht mir mittlerweile, und das ist nun wirklich eine Generationenfrage, nicht mehr darum, den nationalkonservativen Eliten des ausgehenden Kaiserreiches, die also 1870 geboren worden sind, ihren Salon-Antisemitismus und ihre merkwürdige Mischung aus Kommunistenangst und Judenhass vorzuhalten, die es ihnen leicht macht, im Krieg an der Ostfront unter dem Deckmantel des kompromisslosen Partisanenkriegs all das aufzukündigen, was sie jemals über soldatische Ehre gelernt hatten. Nein, das sind Geisteshaltungen, Mentalitäten, die uns heute im geschichtlichen Rückblick als objektive Gegebenheiten erscheinen. Und wir können uns auch die Bedingungen klar machen, unter denen sie entstanden sind. Im Falle des protestantisch-preußischen, im Geist von Wilhelminismus, Militarismus, von Luthertum und eines seiner Gehalte entleerten Humanismus aufgewachsenen Stülpnagel erscheint die Mischung von Antikommunismus, Antisemitismus und nicht zu vergessen Antinazismus, denn das waren die drei Komponenten seines Weltbildes: Antikommunismus, Antisemitismus und Antinazismus, durchaus als nachvollziehbare Abneigung gegen all das, was er für böbelhaft, die Ordnung bedrohend und damit für bekämpfenswert hielt, zu verstehen. Hier gibt es, wie ich meine, nichts zu verurteilen, sondern nur etwas zu analysieren. Und somit gilt, an Stülpnagel und an seinesgleichen gibt es allemal sehr viel zu lernen. Von ihnen zu lernen gibt es hingegen kaum. Eine letzte Bemerkung. Erinnern und Gedenken sind nicht dasselbe. In der historischen Erinnerung bemühen wir uns zugegebenermaßen immer lückenhaft und immer auch von eigenen Interessen geleitet, zu sagen, wie es denn gewesen ist. Im Gedenken aber versuchen wir das, dessen wir uns erinnern, als maßgeblich herauszustellen. Wer einem Menschen oder einer Gruppe von Menschen ehrenvoll gedenkt, will sich zugleich das, wofür diese Menschen standen, wofür sie lebten und auch starben, zu eigen machen, in seinem eigenen Leben zum Ziel nehmen. Ich wüsste daher nicht, was an Karl Heinrich von Stülpnagel heute für die Allgemeinheit oder eine künftige Generation von Staatsbürgern maßgeblich sein soll. Dass in seinem Leben Mut und Feigheit, Zuneigung und Hass, Moral und Unmoral wirkten, dass er, wie Gott sei Dank übrigens fast alle Menschen, nicht nur dunkle, sondern auch lichte Seiten hatten, das hebt ihn nicht so weit unter anderem hervor, dass er besonders geehrt werden müsste. Dass er Adolf Hitler nicht mochte und zu Recht der Auffassung war, dass Hitler das Ende jenes Deutschlands bedeuten würde, in dem ein Stülpnagel aufwuchs, das er liebte, für das er kämpfen wollte, kann aber, wie ich meine, nach unseren heutigen Maßstäben nicht den Umstand aufwiegen,
dass er kaum weniger Juden auf dem Gewissen hatte, als der anfangs erwähnte Arthur Nebe, für dessen ehrenvolles Andenken zu Recht heute auch niemand eintritt. Es mag nicht an uns sein, Stülpnagel zu verurteilen, aber wo es nichts zu verurteilen gibt, gibt es auch nichts zu ehren. Es sei denn, jemand ist der Auffassung, dass das nationalkonservative politische Projekt, für das Stülpnagel mit Antisemitismus, Judenhass, mit Kommunistenfurcht, Wilhelminismus und einer Sehnsucht nach dem Kaiser und einer neuen Autorität einstand, auch heute noch so maßgeblich ist, dass darüber die aktive Beteiligung an einem gigantischen Massenmord vergessen werden darf. Der Juden an der Ostfront in diese Verschwörung getrieben worden sind. Und auch dort gab es Leute, die fast Heilige gewesen sind, die aus genau diesen Gründen bereit gewesen sind, ihr eigenes Leben zu riskieren, etwa Axel von den Busche oder anderen. Also der 20. Juli, das ist schon eine sehr vielfältige, in sich differenzierte Bewegung, von der wir lernen müssen, dass wir sie nicht über einen Kamm scheren dürfen, aber auch dann stellt sich noch die Frage, ob sie als Leitbilder tauglich sind. Vielen Dank. Auch an dieser Stelle fordere ich, dass ich mich in den ersten Junitagen mit der Gräfin Stauffenberg zu befassen hatte, die die Kinder Klaus Stauffenberg und ihre Ehefrau aufgenommen hatten, weil sie der Gestapo so zuverlässig hatte, dass man ihr die Hinterbliebenen anvertraut hat. Die Gelegenheit war, dass das amerikanische Oberkommando für die Gräfin Stauffenberg von der französischen Armee, die das Besatzungsgebiet betreute, forderte, sie sollte besonders bevorzugt und geschützt werden. Wir wurden dahin kommandiert und kamen gerade recht, um eine Plünderung durch wildernde Fremdarbeiter, wie das damals überall war, zu stoppen. Und dann kamen wir zur Gräfin. Die alte Dame war eiskalt, wenigstens nach außen, und hat uns Vorwürfe gemacht. Nicht etwa für die Kriegsereignisse und damit verbundenen Durchgriffe und Zerstörung, sondern sie bilden sich doch nicht ein, dass ich eine bevorzugte Behandlung seitens der Alliierten annehme. Die Genossen meines Sohnes hatten in keiner Weise die Absicht, den Amerikanern oder den anderen Verbündeten, den Engländern insbesondere, zu dienen. Es ging ihnen auch nicht um das deutsche Volk, das auch seine Lebensberechtigung verspielt hatte, indem es hinnahm, was alles verlangt wurde. Und sie forderte vollkommene Gleichstellung mit der restlichen Zivilbevölkerung, keinen besonderen Schutz, keine besondere Verpflegung und so weiter. Sie war mit der Bevölkerung solidarisch. Sie wollte auch keine besondere Ehrung für Klaus von Stauffenberg und sagte, es ging nicht an, dass Nicht-Deutsche irgendwie einem Staat, dem Offiziersstaat, Vorzüge einräumte, die ihr Verhalten und ihre Geschichte nicht rechtfertigten. Sie glaubte, sie hätte eine Strafe verdient, und die Strafe war, eben mit der Allgemeinheit auf gleicher Ebene zu standen. Ein sehr nobles Ansinnen, dem wir gerecht geworden sind. Wir haben hier einen Schutz gegen alle möglichen Leute zu der schweren Zeit im Juli 1945 gewährt, aber sie hat betont, sie gehört zu einer Kaste und diese Kaste war bereit, ihre
Verantwortungen zu übernehmen und mit den Alliierten als vollberechtigter Gesprächspartner zu kooperieren. Aber auf keinen Fall sollte das irgendwie als Anlass zu Volksverrat oder Vaterlandsverrat hingenommen werden. Ich habe dann gesagt, ich sei ein jüdischer Offizier und wie sie zu dieser Frage stünden. Da kam zuerst die Antwort, die Juden haben ja alles hingenommen und haben sich nicht verteidigt. Das ist etwa so wie eine Schafsherde, die sich gegen die Metzger verteidigen soll. Ich habe das klar gemacht und da sagt sie, ja, da haben die halt verloren, wenn sie bekämpft worden sind. Ich habe da gar keine besondere Mitleid. Da habe ich gesagt, Frau, es gab im Deutschen Reich Tierschutzvereine. Die haben die Katzen, die Esel, die Hunde beschützt. Aber für Juden habe ich keinen Judenschutzverein angesprochen. Ist das vergessen? Ist das ein Manko? Da sagt sie, das ist ungeziefer. Danke, aber jetzt... Nur um zu sagen, die Götzenverehrung und der Personenkult, den haben wir nicht nötig, wenn wir für unsere Kinder und die Generation eine bessere und anständige Welt beschaffen wollen. Da müssen wir eine Achtung zu rechtfertigen und diese Achtung kann nur durch die Verachtung der Übeltäter gelingen. Und das ist die Aufgabe nicht einfach für alle Schulen. Das gilt nämlich auch beispielsweise in den französischen ehemaligen Kolonien. Nur um zu sagen, dass sie nicht alle hier Heilige und nur ganz wenige unschuldig. Nein, es geht auch überhaupt nicht hier darum, eine bestimmte Schule jetzt an den Pranger zu stellen, Genau. Sondern wir diskutieren ja hier zunächst mal das Problem. Herr Karlebach, Sie hatten sich zu Wort gemeldet. Ich wiederhole das, weil ich einer der Autoren der hessischen Verfassung bin, deren Artikel 55 der Kollege Baumann vorhin zitiert hat, dass die Aufgabe des Geschichtsunterrichts nicht ist, Fürsten und Feldherren zu rühmen, sondern Leistungen der Humanität und der Kultur den Schülern nahezubringen. Nicht darum, Gehirnforschung zu treiben, wann, wie und wo Stülpnagel dies oder jenes getan oder nicht getan hat. Ich kann es nicht. Ich habe den Mann nie gekannt. Ich habe sein Verhalten nie studiert. Außerdem ist er tot. Worum es mir geht, ist, was kann man der Jugend als Vorbild fortsetzen. Professor Brumlich meint, wir müssten ohne Vorbilder leben. Nur hängt das nicht von uns ab. Das Fernsehen, die Popmusik, die Rockmusik, ich weiß nicht was alles, gibt den jungen Menschen, die nicht weiter aufgeklärt werden, jeden Tag Vorbilder, ob es ein Fußballstar ist oder ein Sänger oder was immer. Ich will nicht sagen Millionen, aber zigtausende junge Menschen nehmen solche Personen als Vorbild. Und in der Schule, hier ist das Bild abgefangen, also einige Leute in schönem Lametta, und das wird auch auf Jugendliche. Und ich möchte aufgreifen, was der Kollege Lustiger am Anfang gesagt hat. Gibt es eine Schule in diesem Lande, wo man auf die Idee kommt, einen Widerstandskämpfer als Vorbild auszuhängen für die Jugend? Zum Beispiel die Katz oder sein Bruder. Wahrscheinlich würden die Schulleiter lächeln die Achseln zucken über so einen, wie soll ich sagen, unrealen Vorschlag. Aber dass er unreal ist, das ist das Schlimme dabei. Ich wiederhole den Satz, die Aufgabe der Wehrmacht war, den Stacheldraht der Konzentrationslager zu schützen und möglichst lange zu erhalten. Ich sage das, weil ich 11 Jahre lang das Vergnügen hatte, diesen Stacheldraht von innen zu besichtigen und noch dazu den Judenstern tragen durfte, damit ich also alle Auszeichnungen hatte, die das Dritte Reich zu vergeben hat an Typen meiner Art. Ich sage das deswegen und wiederhole das nicht. Denn heute oder gestern lese ich in der Zeitung, Herr Joachim Quest, ein Mann, dessen
na sagen wir, rechtskonservative Einstellung, die nicht ganz unbekannt ist, wird mit einem Preis von 10.000 Mark ausgezeichnet. Wofür? Dass er den Widerstand der Wehrmacht untersucht und darstellt. Ja, es gab, wie auch immer, die einzelnen Offiziere Aufgabe hatten von den sogenannten Partisanen, wenn nicht unbedingt gar nicht steht, die diese Aufgabe hatten, als Vorbilder hingestellt werden. Und ich stelle die Frage, wie auch immer man Heinrich von Stülpnagel beurteilt, ich beurteile ihn negativ, andere beurteilen vielleicht seine Verbindung zum 20. Juli positiv, wie auch immer, gibt es im deutschen Volk nicht Frauen und Männer des Widerstands, die nicht beide Seiten herausstellten, sondern die eindeutig positiv zu beurteilen sind und die vergessen sind. Ich glaube, der Kollege Katz hat davon gesprochen, dass es sich dabei vor allem um Angehörige der Arbeiterbewegung handelt. Ich will Ihnen ein Beispiel nennen. Ein Mann, der im Konzentrationslager Buchenwald, wo ich 7,5 Jahre war, wehren sollte. Der hat keine Partisanen, keine Juden, keine Frauen und Kinder umbringen lassen. Er hat aber Wesentliches dazu beigetragen, dass bei der Befreiung von Buchenwald 903 Jüden, vor allem jüdische Kinder, lebendig dieser Hölle entkommen konnten. Aber er hatte einen schweren Mangel. Er war Kommunist. Das ist offensichtlich schlimmer als Frauen und Kinder umbringen, als für Hitler ganze Völker vernichten. Und ich meine, wenn wir fragen, ich bin nicht der Meinung, dass wir jetzt das Lessing-Gymnasium Albert Kunstbild aufhängen sollten, aber ich bin der Meinung, wenn man Vorbilder für die Jugend sucht, keine von der Art von Stülpnagel, wohl aber die im Interesse der Humanität, der Menschlichkeit, des Antirassismus und des Antifaschismus Menschenleben gerettet haben. Danke. Ich werde enttäuscht sein. Ich bin wahrscheinlich außer Ihnen, lieber Herr Katz, der Einzige in diesem Raum, der den General von Stülpnagel persönlich gekannt, sich dazu entschlossen hat, über Widerstand nicht nur zu reden, sondern zu handeln. Und der, liebe Freunde, soweit er Schuld auf sich geladen hat, diesen durch seinen Tod gesühnt hat. Ich kann nur sagen, ich habe damals im Jahre 42 diesen Mann als Vorbild gesehen und ich bedauere das bis heute nicht. Vielen Dank. Diese Argumentation begegnet uns immer wieder. Ich finde es sehr interessant, dass sie heute Abend auch hier auftaucht. Wir sollten sie durchaus bei unserer weiteren Diskussion berücksichtigen. Herr Brumlik hatte sich noch gemeldet oder sollen wir erst den Benjamin Ottmeier dran nehmen? Ja, gut. Bevor ich zu der pädagogischen Frage übergehe, noch ganz schnell auf den Herrn, der eben geredet hat. In einer Denkschrift von Stülpnagel 1935 spricht er von dem spitzelhaften Verhalten und Treiben der meisten der jüdischen Rasse angehörigen Kommissare. Und in der Ukraine fordert er noch verschärfend den vermehrten Kampf gegen das Judentum. Sie haben auf der Broschüre auf der Titelseite den Hinrichtungsbefehl in Paris, es gibt mehrere davon, es gibt noch ganz andere, 1000 Deportationen, hieß 1000, die nach Auschwitz gegangen sind. Und all dies weiß man heute, all dies ist heute bekannt und ist nicht entscheidend, was Sie von Herrn Stülpnagel beeinflusst, im Kopf haben. Es geht um geschichtliche Tatsachen und geschichtliche Wahrheit. Und die ist in der Tat, dass dieser Mann bei allen Facetten und allen Aspekten an diesem Massenmord direkt mit seiner Unterschrift beteiligt war und direkt nicht nur davon wusste, sondern sich selbst angeordnet hat. Das ist der erste und wichtigste Punkt. Das Lessing-Gymnasium tut mir irgendwie ein bisschen leid, möchte ich jetzt mal, nicht zu viel, aber erst einmal ein bisschen leid. Weil es ist ja wirklich für die erstmal sind sie da reingeschlittert. Und mir ist schon klar, dass 1955 bei den ganzen Umständen, die damals eine Rolle spielten,
heute, wenn einer 1990 oder 89 ins Lessing-Gymnasium gegangen ist, der nichts über diese Stülpnagersache wusste. Ich meine, mich hat schon komisch berührt, dass da Wehrmachtsuniformen, zwei davon haben noch ihr Hakenkreuz an der Brust hängen und die Deutschlandfahne schwarz-rot-gold davor, das ist also erstmal emotional so ein Gruselkabinett. Und dass das in einem humanistischen Gymnasium möglich ist. Aber ich möchte erstmal zugutehalten, dass über die einzelnen Verbrechen vor 5, 6 Jahren noch am Lessing-Gymnasium nichts bekannt war. Wir haben heute Morgen mit einigen Schülern dieser Arbeitsgruppe AG gegen den Antisemitismus am Lessing-Gymnasium die Ausstellung, die vorhin hinten aufgehängt, wo diese Befehle dokumentiert sind und die Fotos der jüdischen Kinder aus Frankfurt 86, jüdische Kinder, die von Frankfurt in Frankreich waren, von Frankreich in der Zeit von General Stülpnagel deportiert wurden. Und wir haben mit den Schülerinnen und Schülern diskutiert und es zeigte sich, dass im letzten halben Jahr ein, wie ich finde, sehr gefährlicher Umschlag stattgefunden hat. Die Schüler sind von ihren Lehrern ganz offensichtlich, einige zumindest ganz drastisch, auf eine bestimmte Argumentationslinie gehoben worden. Die bestreiten nicht mehr, dass die Massenmorde begangen haben. Das ist eine interessante und sehr brutale Entwicklung. Die sagen, na und? Die sagen nicht, das stimmt nicht, der hat diese Befehle nicht unterschrieben. Nachdem die Befehle jetzt vorliegen, sagen sie, ja, aber das liegt doch nicht so wie gewichtig wie das. Es gab Gott sei Dank heute Morgen vor dem Lessing-Gymnasium auch 10, 15, 20 Schülerinnen und Schüler, die sehr massiv gegen diese Ehrungen mitprotestiert haben. Ja? Und es gab selbstverständlich auch wieder ein merkwürdiges Verhalten bei dem Demokratieverständnis, was in dieser Schule herrscht. Mir allerdings nicht völlig verwunderlich. Erstmal wurde die Polizei geholt, als wir die Fotos von diesen jüdischen Kindern aufgehängt haben. Das ist mal das Erste. Der zweite Punkt, der mich sehr verwundert hat, dass also von dem Lehrerkollegium zur Diskussion mit den Schülern faktisch, ich habe den stellvertretenden Schulleiter gesehen, der sich darum kümmern wollte, dass das alles wieder abgehängt wird, dass also keine Diskussionsbereitschaft da war. Der Schulleiter selbst ist noch nicht mal rausgekommen. Und drittens, das spielt, denke ich, für die weitere Debatte eine Rolle, dass ganz offensichtlich die Schulleitung sich entschlossen hat, bei der Diskussion am 11. 12. Juni, die angesetzt ist, Kritiker wie Herr Brumlik, wie Sie in der Broschüre sehen können, von vornherein auszuladen, dass also eine minimale Atmosphäre, demokratische Atmosphäre, dass eine Kontroverse eben öffentlich ausgetragen wird, hier nicht selbstverständlich ist. Umso mehr möchte ich die Gelegenheit nutzen, die 2, 3 Schülerinnen, die aus ihrem Wissen über diesen General, nachdem sie das erfahren haben, spontan gehandelt hat, an dieser Stelle in dieser Versammlung ausdrücklich zu loben. Das gehört was dazu. Als 14-jähriges Mädchen in einer solch wirklich autoritären Atmosphäre, von der ich gleich noch was sagen und schildern werde, die Zivilcourage zu haben und gegen alle Widerstände und gegen die zu erwartenden Ausgrenzungen, es geht gar nicht nur um Strafen, es geht um psychologische Mechanismen, das zu tun. Und diese Mädchen haben das Bild von General Stülpnagel vor einigen Monaten aus dem Rahmen genommen und eben weggetan. Nachdem sie sehr unter Druck gesetzt wurden, musste dann dieses Bild, haben sie es wieder herausgegeben, wurde anscheinend wieder gebügelt oder geglättet und rechtzeitig zum Schulkonzert dann wieder hinten aufgehängt. Ich finde, das Verhalten und die Diskussion über die pädagogische Dimension in einer solchen Schule gehört mit rein. Seit 1988 fordern wir nicht Vorbilder an den Schulen aufzuhängen, ich begebe mich außerhalb dieser Debatte, sondern was ganz anderes. Ich bin an das Lessing, an diesen Konflikt gekommen, weil wir auch für das Lessing-Gymnasium die Namen der jüdischen Schüler, Schülerinnen, die ermordet wurden, herausgefunden haben, wie für 10 Schulen. Wir haben für 10 Schulen die Dokumente vorgelegt, für 10 Schulen die Schulleitungen angeschrieben und haben von keiner einzigen Schule eine Antwort bekommen. Das war 1992, hatten wir das zusammengestellt, 4 Jahre jetzt her, vielleicht war es 93. Und ich denke, wir müssen nicht über Vorbild oder nicht Vorbild nur reden, das sollte man natürlich auch diskutieren, aber die Tatsache, dass seit vielen Jahren mit den Aktionen am Börnplatz und anderen Dingen wirklich hier gefordert wird, die namentlich bekannten jüdischen Schülerinnen und Schüler an den Schulen, die ermordet wurden, in irgendeiner Form wenigstens der Schule bekannt zu machen, dass jeder das weiß, dass da kein Schritt vorwärts ist und dass gerade dann in einer solchen Schule dieser General und andere Leute mit dem Hakenkreuzabzeichen hängen. Das ist doch Grund genug dafür, dass wir auch an den Schulen weiterarbeiten im Sinne dieser beiden Mädchen, die einfach gehandelt haben. Vielen Dank. Ich glaube, an dieser Sache mit der Wehrmachtsuniform entscheidet sich überhaupt nichts. Wenn man der Meinung ist,
dass man Menschen dadurch ehrt, dass man ihre Fotografien aufhängt, dann kann man sie auch in der Ausstattung aufhängen, in der sie gewirkt haben. Es gab im Nationalsozialismus Zivilisten, die waren schlimmer als mancher SS-Mann und schlimmer als mancher Wehrmachtssoldat, also eine ganze Reihe von Angehörigen etwa der Reichsbahn. Es gab umgekehrt jemanden wie Kurt Gerstein, jemanden, der in der SS war und der genau diese SS-Uniform deswegen angezogen hat, um rauszukriegen, was in den Vernichtungslagern vor sich geht. Und insofern, das hast du mir erzählt, ist es eben für das Lessing-Gymnasium besonders verräterisch, dass sie versucht haben, und in der Tat die nationalsozialistische Wehrmachtsuniform von dem Stülpnagel in dem Foto so zu gestalten, dass das Hakenkreuz nicht gut sichtbar ist. Also daran sieht man schon, dass sie vielleicht selbst kein ganz gutes Gewissen bei dieser Sache gehabt haben, sondern aus dem etwas machen wollten, was er tatsächlich auch, aber nicht nur gewesen ist, nämlich ein kaiserlicher Offizier. So, und jetzt will ich aber wirklich nochmal fragen, wir sind ja hier auch bei der GEW, wie ist das eigentlich mit den Vorbildern? Sind das, sei es jetzt ein Flieger im Spanischen Bürgerkrieg, ein Kommunist im Buchenwald, sind das Leute, die man Kindern und Jugendlichen so präsentieren kann, dass sie darin für ihr eigenes Leben hier und heute tatsächlich noch etwas lernen können. Also das würde das gerne rauskriegen. Und Herr Karlebach, Sie haben ja recht, also Rundfunk und Fernsehen, die knallen die Jugendlichen mit Vorbildern voll, aber ich meine, könnte es nicht auch eine Pädagogik geben, die versucht, Kindern und Jugendlichen Autonomie und Selbstständigkeit beizubringen, dass man allen Idolen, Bildern gegenüber kritisch sein muss. Die sehen, dass Menschen in historischen Situationen gehandelt haben, unterschiedlich sind, zwiespältig, wie es immer so schön heißt, Licht und Schatten, und dass es eben darauf ankommt, sich an den eigenen Entscheidungen und Meinungen zu bewähren. Nun gibt es eine pädagogische Theorie, die sagt, na gut, das ist eine schöne Idealvorstellung, vielleicht kann man das irgendwann mal, aber erst dann, wenn man sich vorher mit irgendjemandem identifiziert hat. Das ist die pädagogische Frage, die wir diskutieren müssen. Wenn das so ist, dass man sich mit irgendjemandem identifizieren muss, dann bin ich aber der Überzeugung, dass jedenfalls diese Gestalten aus der Zeit des Nationalsozialismus mittlerweile so weit weg sind, dass es für Kinder und Jugendliche in ihrer heutigen Lebenswelt kaum noch möglich ist, sich damit zu identifizieren. Und dann will ich nur noch nachtragen, dass jedenfalls die Stadt Frankfurt in den letzten Jahren im Rahmen des Johanna Kirchner Preises doch auch eine ganze Reihe ehemaliger Kommunisten geehrt hat. Also dass die Uni Frankfurt, der AStA, das Podium heute unterstützt. Man sieht, dass die Ehrung des Generalverschwörungsabends für sehr politisch unkorrekt. Es ist aber niemand hier von den AStA-Leuten, ich bin noch nicht bereit für die Grünen und du so als der Vorsitzende zu sprechen. Mir geht es um was anderes. Als ehemaliger Lessing-Schüler habe ich auch eine andere Einstellung zu der Sache. Und die zweite Sache ist durch meine Arbeit, das muss ich dazu sagen, ich arbeite bei der Shoah Foundation von Spielberg und habe da mit mehreren Überlebenden Kontakt gehabt und gesprochen, habe ich dazu vielleicht auch ein bisschen andere Sensibilität entwickelt. Und wenn ein Widerstandskämpfer, wie der Stülpnagel, zum vermehrten Kampf gegen das Judentum auffordert, dann ist das nicht ein bisschen antisemitisch oder ein bisschen mehr antisemitisch, dann ist das antisemitisch und ich kann nicht verstehen, wie man einen antisemitischen Menschen ehren kann. Das ist für mich kein Widerstandskämpfer und da hört für mich die Diskussion auf. Das ist für mich ein moralisches Anliegen. Und ich denke mir auch, dass es überhaupt in Deutschland gut tun würde, wenn man in diesen Diskussionen über diese Sensibilität ein bisschen mehr entwickeln würde. Und das nicht irgendwie nur schamvoll verschweigt oder irgendwie sogar billig, sondern das ganz offensiv erklärt, Menschen, die verstrickt waren in den Völkermord, die antisemitisch waren, die sind nicht Teil des Widerstandes. Das Zweite ist, bei diesen Interviews haben wir auch mit Widerstandskämpfern gesprochen, wir haben auch Leute aus dem Widerstand heute bei uns. Ich wollte nur anfügen zu Ihnen jetzt, Herr Brumlik, direkt im Anschluss, Sie sagen, diese historischen Gestalten aus dieser Zeit werden weit weg, sie sind teilweise, sie leben noch, sie sind heute unter uns und für mich sind das teilweise wirkliche Vorbilder.
letztes. Ja, aber Sie können gerne schon Richtung Ein letztes nur ist, weil es mir auch um meine Schule geht und ich mich nicht dafür schäme, da gewesen zu sein und nicht dafür schämen will, da gewesen zu sein. Einen persönlichen Kompromiss fände ich, wenn sich die Schulleitung überlegen würde, was auch immer mit dem Stülpnagel passiert, dass man eben dieses Manko an allen Frankfurter Schulen, an allen bundesdeutschen Schulen, berichtigt und anfängt, die Opfer und nicht die Täter zu hören. Nach 50 Jahren wird es ja dann vielleicht auch mal Zeit. Ja. Also mein Name ist Peter Gingold, was ich eigentlich Oberbefehlshaber Stülpnagel. Und meine Frau und ich mussten unser 2-jähriges Kind verstecken bei französischen Bauern und konnte es vor Auschwitz retten. Meine Eltern mussten wir auch verstecken. Bruder und Schwester wurden deportiert und nach Auschwitz gebracht. Und meine Frau und ich haben unser Überleben letzten Endes nur zu verdanken, dass wir an der Resistance haben teilnehmen können. Und wir haben erlebt, was da passiert ist, und Stülpnagel wusste es ganz genau. Er war informiert, was da passiert ist, und hat alles akzeptiert. An die fast 80.000 jüdischen Frauen und Kinder, darunter 11.000 Kinder und so weiter, das ist alles hier in dem Dokumentar dokumentiert. Ich brauche es hier nicht zu wiederholen. Was aber auch deutlich geworden ist, und da bin ich äußerst dankbar für den heutigen Abend, auch für den Beitrag von Daniel Dingen von Micha Pomlik über die Charakterisierung der Leute vom 20. Juli. Und da müssen wir immer wieder dran denken, das, was ist schon mal gesagt worden, dass in der ganzen Geschichte der Bundesrepublik der Widerstand nur reduziert war auf den 20. Juli. Da existierte noch vielleicht noch die Weiße Rose. Und über das, was Emil Carlebach gesprochen hat, der eigentliche Widerstand von 1933 an, und darunter Zehntausende und Zehntausende, Hunderttausende Deutsche, Frauen und Männer, und vorwiegend waren es nun mal Kommunisten, das ist irgendwann nicht Streit, das ist irgendwann eben unbestritten, haben gekämpft und haben ihr Leben eingesetzt, um den Krieg zu verhindern, nicht erst, als es mal deutlich war, dass der Krieg verloren war, sondern haben alles eingesetzt, was überhaupt Menschen Opfern einsetzen kann, Opfer ihre Existenz, Folter und ihr Leben und so weiter, um das zu verhindern, was über die Welt gekommen ist. Und ich glaube, das Kostbarste, also wenn Micha Pomlik sagt, er mag recht haben, das liegt jetzt ein halbes Jahrhundert zurück und die geschichtliche Distanz ist so weit, dass es sehr kompliziert ist der nachgewachsenen Generation. Aber ich erfahre das Gegenteil. Das stimmt nicht ganz. Was wir im vorigen Jahr zum 50. Jahrestag des Kriegsende und der Befreiung erlebt haben, das war eine massenhafte, nicht nur von oben, ich denke gar nicht mehr weniger an die offizielle Veranstaltung, was es an Veranstaltungen gegeben hat und vorwiegend Jugendbeteiligten. Das heißt, wir haben eine nachgewachsene Generation, die entdeckt jetzt erst diese Generation, dass es diese Vergangenheit gegeben hat. Und ich glaube, das ist so wichtig, gerade zu vermitteln, wenn man über Leitbilder und so weiter, ich habe da auch meine Probleme. Aber das Kostbarste, was es überhaupt in der ganzen deutschen Geschichte gibt, ist die Tatsache, dass es einen Widerstand gegeben hat. Das ist das Kostbarste unserer deutschen Geschichte. Unabhängig davon, dass wir nicht viel erreicht haben. Aber die Tatsache, dass es überhaupt gegeben hat, und von 33 an, das ist genau das, was die junge Generation und so weiter. Lassen wir noch zum Schluss, möchte ich noch Folgendes sagen. Ich möchte unterstreichen, was eben auch gesagt worden ist. Der Stadt Frankfurt hat ein großes Verdienst, dass sie eben diesen Widerstand, der bislang verschwiegen war, und das ist ein großes Verdienst und Engagement von Elisabeth Abendroth, dass da wieder aus der Vergessenheit herausgeholt wurde mit der Ehrung der Johanna-Kirchner-Medaille. Und unterstreichen möchte ich hier diese Gelegenheit gar nicht vorbeigehen lassen. Unterstreichen möchte ich auch das Verdienst von Benjamin Ottmeier.
Ich sehe hier vor mir diese Plakaten gegen vergessen gemordete Nazis.